Mit 30 Stundenkilometern im Wohngebiet unterwegs. Die Augsburger Lokalbahn schleicht durchs Textilviertel, Richtung Lechhausen. Einen Güterzug mitten in der Stadt zu rangieren, das ist für den Lokführer nicht immer einfach. Denn die meisten Bahnübergänge sind unbeschrankt. In der Stadt wissen Sie ja selbst, wie die Leute heutzutage sind. Teilweise fahren sie halt doch drüber, noch kurz vor der Lok. Kriegt man halt dann erst einmal ganz schön Herzklopfen. Ne? Lokalbahn, das klingt nach guter alter Zeit und nostalgischen Ausflugsfahrten. Dahinter verbirgt sich aber ein modernes Gütertransportunternehmen, eine Institution in Augsburg. Matthias Illing aus dem Erzgebirge ist schon seit 30 Jahren Lokführer. Bei der Lokalbahn mache ich das jetzt das 12. Jahr. Ja, die Loks waren immer gute Weggefährten. Ja. Zuverlässige Lokomotiven. Wenn am Morgen die Güterwaggons zum Rangierbahnhof gebracht werden, wissen die Augsburger, die an der Friedberger Straße warten, dass es etwas dauert. Die Lokalbahn ist eine der ältesten Privatbahnen in Deutschland. Bereits 1889 wurde sie gegründet. Damals fuhren noch Dampfloks und brachten Kohle für die Dampfmaschinen zu den Textilfabriken. Sie lösten ein Verkehrsproblem. Denn die Pferdefuhrwerke stauten sich mit ihren Ladungen zwischen Bahnhof und den Unternehmen am Stadtrand. Das Streckennetz ist bis heute nahezu unverändert geblieben. Der Historiker Siegfried Baum kennt fast jede Bahnschwelle. Wir sehen hier eine hochinteressante Streckenentwicklung und nicht nur eine Streckenentwicklung der Augsburger Lokalbahn, sondern eines Stücks Augsburger Industriegeschichte, die heute total verschwunden ist. Das beginnt hier mit den ganzen Textilbetrieben, Baumwollfeinspinnerei, Baumwollspinnerei, Stadtbachspinnerei. Die Loks sind das Markenzeichen der Lokalbahn. Der Eisenbahnfan und Historiker Siegfried Baum war schon in den 70er Jahren von ihnen fasziniert. Wir haben dann sehr bald diese damals noch roten Lokomotiven entdeckt. Meine Söhne haben fotografiert und mit Meterstab Maß an dieser Lokomotive genommen und dann haben wir sie nachgebaut im Maßstab 1:11. Bei schönem Wetter und genügend Dampf im Kessel kommt Lokalbahngefühl auch im eigenen Rangierbahnhof im Garten auf. Naja, die Weichen beim großen Vorbild werden ja auch noch von Hand gestellt. In der Rangieraufsicht hat Doreen Steinberg die Kontrolle über alle eingehenden Züge und Transporte. Fast ohne Computerunterstützung. Und sie hat ihre Jungs im Griff. Meine Jungs sind die die Triebfahrzeugführer oder Lokführer und die Rangierer. Meine Jungs. Weil ich bin hier Aufsicht das einzige Mädel. Oder allgemein Betriebsdienst, Fahrdienst bin ich das einzige Mädel hier. Genau. In der betriebseigenen Werkstatt wird gerade eine 440 PS starke Diesellok Baujahr 1956 wieder instand gesetzt. Der Motor muss ausgetauscht werden. Ein Motor, wie er auch noch in Schiffskuttern zu finden ist. Das ist ein 8-Zylinder-Reihenmotor von MAN. Wir bekommen zum Beispiel noch Originalersatzteile von MAN. Wir haben da noch Ersatzteilbuch, können wir bestellen. Und dann kriegen wir das per Haus geliefert. MAN ist ja gleich hier in Augsburg. Ja. Originalteile noch, ist alles noch vorhanden für diesen Motor. Und der Motor ist jetzt schon über 50 Jahre alt. Ja. Schrauben. Das ist das wahre Mechanikerglück. Man freut sich halt immer wieder, wenn man total zerlegt hat und baut ihn wieder zusammen. Und man startet und er klappert gleich wieder. Gell? Und geht wieder normal los und man fährt halt wieder ein paar Jahre damit. Und so wird Matthias Illing noch eine Zeit lang durch die Schrebergartenvorstadt steuern. Denn zu transportieren gibt es immer was bei der Augsburger Lokalbahn.